Hi und herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal Trekking Packing Gear. Heute stelle ich euch ein super leichtes Ultralight-Zelt vor, das Lightway Illusion Solo. Zu diesem Zelt gab es ja bereits einige Videos auf meinem Kanal, unter anderem dieses Video hier, wo ich das Zelt selber geseamsealt habe, aber auch bereits ein Aufbauvideo und ja, verschiedene andere Videos. Nachdem ich das Zelt jetzt aber ein bisschen mehr getestet habe, kommt hier eine Review dazu. Das Lightway Illusion ist ein Trekking Pole Zelt, das heißt, ihr baut es mit euren Wanderstöcken auf und daher ist die Verpackung wirklich ultra klein und ultra leicht. Wichtiger Punkt, es werden leider keine Heringe mitgeliefert, das ist etwas ärgerlich, allerdings habe ich genug zu Hause. Hier seht ihr einmal das Zelt mit selbst eingepackten Heringen. Auch wenn es schon ein Aufbauvideo auf meinem Kanal gibt, hier trotzdem nochmal kurz ein kleiner Aufbau im Schnee. Als allererstes verdichte ich hier den Boden einmal. Dann braucht man für den Aufbau einen Trekkingstock mit ungefähr 1,30 Meter Länge. Ich lege da meistens noch eine Plane unter, weil der Boden doch relativ dünn ist bei dem Zelt. Das ist allerdings nicht zwingend notwendig, wenn ihr einen perfekten Untergrund habt. Hier noch einmal der Aufbau im Schnelldurchlauf. Wer sich das nicht angucken möchte, ich habe schon vervierfacht von der Geschwindigkeit, einfach ungefähr 1 Minute überspringen, aber es kann natürlich nicht schaden, sich den Aufbau noch einmal anzugucken. Hier nochmal der Hinweis für einen detaillierten Aufbau, wo ihr dann wirklich alle Schritte ganz einfach und auch sogar auf Englisch dargestellt habt. Es gibt noch ein Video auf meinem Kanal, also guckt euch das dann auf jeden Fall noch an, falls ihr das genauer sehen wollt. Ja, bei dem Zelt handelt es sich um ein Trekking Pole Zelt, also ihr seht hier ganz gut, wie der Trekkingstock bzw. der Wanderstock genutzt wird, um das Zelt ähnlich wie bei einem Tipi nach oben zu drücken, und dadurch braucht ihr kein extra Gestänge. Dadurch, dass der Wanderstock zum Aufbau genutzt wird, wiegt das Zelt nur 667 Gramm, was für diese Größe sehr sehr leicht ist. Dazu kommen dann allerdings nochmal ungefähr 120 Gramm für Trekking-Heringe, wovon ihr ungefähr 7 bis 8 bis 10 braucht. Ein weiterer Grund für das geringe Gewicht des Zeltes ist, dass das Zelt einwendig ist. Das heißt, ihr habt kein Innen- und Außenzelt, sondern nur eine Schicht. Das spart sehr viel Gewicht, aber kann im schlimmsten Fall Kondensationen bevorrufen. Um dem Problem der Kondensation vorzubeugen, hat Lightway zwei Dinge getan. Einmal gibt es zwei Ventilationsöffnungen auf beiden Seiten des Zeltes. Und am unteren Rand des Zeltes befindet sich eine Netzlinie, die auch nochmal für zusätzliche Belüftung sorgen kann. Außerdem sind die beiden Innentüren des Zeltes aus Netzstoff, was auch weiterhin positiv für die Ventilation ist. Das Außenmaterial des Zeltes besteht aus einem 20D Nylon, also einem relativ dünnen, aber trotzdem robusten Material. Alle Zipper am Zelt sind YKK, der Frontzipper, also der Türzipper, ist sogar ein wasserdichter YKK-Zipper. Und das Außenzelt bzw. das Vorzelt ist ungefähr 60 cm lang. Ich habe hier das Lightway Illusion Solo Zelt, ein relativ neues Zelt, und das ist ein Trekking Pole Zelt, wie man hier sehen kann und auch im Aufbauvideo auf meinem Kanal sehen kann. Da benutzt ihr euren Wanderstock, um das Zelt aufzubauen. Dazu braucht ihr dann nur noch ein paar Heringe und dann habt ihr hier so ein Single Wall stehendes Zelt. Weil es nur eine Single Wall hat, ist es für mich persönlich nur für 3 Saisonen geeignet, also bis zu den Herbst. Und ihr seid auf jeden Fall vor Regen geschützt, seid vor Insekten geschützt, und bis in den Winter hin muss ein Zelt für mich nicht mehr können als das. Warum das Zelt auf jeden Fall in meiner Komfortliste dabei ist, weil es sehr sehr viel Platz hat. Man hat ein sehr sehr breites Zelt, man kann da also eine Large Isomatte reinlegen und auch zusätzlich noch einen Rucksack verstauen. Und auch im Regen kann man dort drin sitzen. Und man hat auch hier, wie man sehen kann, ein relativ großes Vorzelt, wo man nochmal Sachen verstauen kann. Das ist bei vielen Ultralight-Zelten leider nicht der Fall. Da hat man dann mit dem Platz ein bisschen zu kämpfen. Und das ist auf jeden Fall ein Riesenvorteil von diesem Zelt. Und deshalb ist es bei meiner Ultralight Komfort Liste auf jeden Fall dabei. Und ja, Ultralight ist das Teil auf jeden Fall. Mit 600 Gramm ohne Heringe und Trekkingstock. Und den Trekkingstock habt ihr ja sowieso dabei. Zusätzlich zu dem großen Innenraum habt ihr noch zwei kleine Fächer in dem Zelt, wo ihr auch noch kleine Sachen verstauen könnt.
Ich kann das Zelt wirklich jedem empfehlen, der ein leichtes und ja sehr kompaktes, aber trotzdem doch relativ großes Zelt von ungefähr 2 Quadratmetern Innenraum sucht, und ich werde dieses Zelt wahrscheinlich aufgrund der Einwendigkeit diesen Winter nicht mehr so viel nutzen, aber nächsten Sommer ist es auf jeden Fall immer dabei. Wenn ihr noch mehr Fragen zum Zelt habt, guckt euch die anderen Videos an, guckt bei Lightway auf der Website vorbei und ja, schreibt einfach in die Kommentare, ich beantworte die gerne. Und ich würde sagen, das war's dann von mir an dieser Stelle. Wir sehen uns beim nächsten Video. Ja, ich hoffe, euch gefällt das Zelt genauso gut wie mir. Und ja, macht's gut, wir sehen uns beim nächsten Video.